Als neutraler Beobachter wünsche ich mir jetzt einfach ein tolles Fußballspiel. Schwer zu sagen, wie sich diese Begegnung entwickeln wird. Jetzt muss eine gute Hereingabe kommen. Und das gibt Abstoß. Bienengebiert. Jetzt könnte er den Ball in die Mitte schlagen. Knapp daneben, ist auch vorbei. Da haben sie sich rechts eine schöne Chance herausgespielt. Ob es der Abwehr gelingt, auch weiterhin so effektiv zu bleiben? Viel zu offensichtlich. Da versucht er sein Glück. Gegen Schottland. Und Schuss. Ein paar Zentimeter tiefer und er hätte gepasst. Weißt du, Wolf, ich glaube, selbst wenn der Ball Richtung Tor gegangen wäre, hätte der Keeper keine Probleme gehabt. Und wir beide sagen Tschüss und auf Wiedersehen. Sehr schön gestoppt. Der ging genau in die Arme des Torhüters. Chef Cordoma. Schön gesehen. Er geht dem Ball hinterher und könnte flanken. Rechts außen. Prima hereingeflankt. Außen ist Platz. Er setzt an zum Kopfstoß aufs Tor. Oh, wie knapp war das denn? Tja, Wolf, da kam er nicht mehr dran. Da spielt der Ball ja gar keine Rolle. Freistoß. Keine Verwarnung. Der Unparteiische belässt es bei einer Ermahnung. Jetzt könnten sie von rechts flanken. Gute Chance zum Flanken. Endlich zieht mal einer ab. Er findet seinen Mitspieler. Was macht er draus? Der Schiedsrichter ahndet dieses Foul und gibt Freistoß. Solide Defensivarbeit, Zuspiel unterbunden und geklärt. Da kommt die Flanke. Das ähnelte mehr einem Torabschlag. Er sucht einen Abnehmer. Und er schlägt eine Flanke. Gut abgeblockt. Wie ein Felsen steht er da hinten drin. Mehr als einen Eckball gab's da nicht zu holen. Der Ball geht aufs kurze Eck. Traumhaft gemacht! Da geht der Ball zum ersten Mal ins Tor. 5 Minuten vor der Pause. Wunderschöner Kopfball. Und jetzt ist Stimmung in der Bude. Sie sind vorne, führen jetzt mit 1:0. Doch, jetzt hat er doch noch gepfiffen. Da war er ein bisschen spät dran. Gegen Irland. Da hält er voll drauf. Der Pfiff ertönt, es geht in die Kabinen. Pause. Jeden Moment geht's weiter mit Durchgang 2. Ja, darauf kann man aufbauen. In der Hoffnung, dass das noch nicht alles war. 0:0 zur Pause. Gegen Nordirland. Ich bin gespannt, was die Teams jetzt in Durchgang 2 verändern werden. Für die zweite Hälfte haben die Teams auf dem Spielfeld jetzt die Seiten getauscht. Und er zieht ab. Gegen Schottland. Der Gegenspieler passt auf. Keiner der Mitspieler kann sich frei laufen. Also das muss er doch einfach schaffen. Binnengeld. Diese Gefahr ist erst einmal gebannt. Gutes Zusammenspiel nach dem Ballgewinn. Die Chance auf den Ausgleich, wenn die Flanke passt. Zum Mann in die Gasse. Er kommt von der Latte zurück. Gegen Wales. Der Treffer wäre gut gewesen für die Moral, Hansi. Das hätte sie endgültig ins Spiel zurückgebracht. Richtig, Wolf. Der Ausgleich hier wäre ungemein wichtig gewesen. Schlechtes Stellungsspiel der Abwehr. Rechter Flügel. Die Flanke war nun wirklich nicht schlecht, aber gut reagiert vom Verteidiger. So gibt's Ecke. Der Ball fliegt direkt vors Tor. Was für ein Tor! Da hat der Gegner wieder gleichgezogen. Absolute Weltklasse. Das ist doch alles sehr manierlich, was wir hier zu sehen bekommen. Das war ein toller Schuss. 1:1. Es geht von vorne los. 5 Minuten verbleiben im ersten Durchgang und so groß sind die Unterschiede nicht. Und es gibt Abstoß. Cheick Koroma. Herrlich geschlagener Ball. Endlich zieht mal einer ab. Der Ball ist aus dem Spiel, der Torwart war dran. Eckball. Sato. Der Ball kommt auf den ersten Pfosten. Oben drüber gegen Irland. Ein Torunterschied im Moment, jetzt, da noch 5 Minuten zu spielen sind. Wunderbar hindurchgespielt. Er zieht aufs Tor. Wenn sie hier nicht frühzeitig die Situation abhaken, dann gibt es eben nicht nur Eckball. Eine Vorlage direkt vors Tor. Völlig verzogen. Ein Treffer, der das Spiel gedreht hätte, Hansi. Ja, Wolf, aber Fußball ist kein Spiel der Konjunktive. Die Genauigkeit im Abschluss hat einfach gefehlt. Die Zeit läuft. Jetzt eine starke Flanke, dann garantiere ich für nichts mehr. Guter Pass. Der Torhüter hat sich den Ball geschnappt. Das war's. Wir haben reichlich Tore gesehen, aber am Ende konnte kein Team den entscheidenden Treffer für sich verbuchen. Hansi, jetzt hätten wir noch gerne einen Kommentar zum Spiel. Ich bin mit dem Unentschieden nicht zufrieden. Allerdings können Sie aus einem solchen Spiel nur lernen. Die Fehler müssen beim nächsten Spiel abgestellt werden. Und damit sind wir am Ende.